Hallo und herzlich willkommen zur neuesten Ausgabe unseres Beer Mover Talks. Wir sind heute in Leinfelden-Echterdingen. Bei Beer Mover stellen wir Menschen vor, die etwas verändern wollen in unserer Gesellschaft, zum Positiven natürlich, und die eine Aufgabe für die Zukunft haben. Und einer dieser Menschen ist Andreas Gorbach. Andreas, herzlich willkommen. Andreas ist der Vorstand Daimler Truck für Truck Technology. Früher hätte man gesagt Forschung und Entwicklung. Wieso dieser Ausdruck Truck Technology? Ja, hallo Jörg, freut mich auch, hier bei dir sein zu dürfen. Ja, und in der Tat ist Technology erstmal ein abstrakter Begriff. Technologie, ja, was verstehe ich unter Technologie? Im Grunde ist Technologie, wenn man im Englischen sagt, ein Enabler. Also es ermöglicht etwas, was ohne die Technologie nicht möglich wäre. Und das ist im Nutzfahrzeug nicht besonders ein Mehrwert für den Kunden. Das ist die Aufgabe von Technologien im Nutzfahrzeug. Und damit, wenn für Kunde, natürlich auch für Gesellschaft und am Ende für unsere Shareholder. Und das ist auch das Schöne an dem Begriff Nutzfahrzeug. Da ist der Name Nutzen ja schon im Produkt. Es hat einen Nutzen und Technologie soll genau diesen Nutzen vergrößern. Und was wir jetzt gemacht haben bei Truck Technology, wir haben die Technologien, die insbesondere vor Kunde differenzieren langfristig und die auch global skalieren, in eine Organisation zusammengefasst, und das, was wir als Truck Technology bezeichnen, entlang der gesamten Wertschöpfungskette. Das sind also Zukunftstechnologien auf der einen Seite, aber natürlich auch traditionelle Technologien, die wir noch brauchen, um LKWs zu bewegen. Verstehe ich das richtig? Ja, genau. Und es sind die Technologien, die die Attribute langfristige Differenzierung vor Kunde und globale Skalierung erfüllen. Und dazu gehören zum einen der Antrieb, und das ist genau wie du sagst, konventionell Diesel und dann am Ende aber auch Wasserstoff und Elektro. Und es ist aber neben dem Antrieb vor allem das, was wir vielleicht als das Gehirn des LKWs bezeichnen können, alles was mit Software und Elektronik zu tun hat. Diese zwei Technologiegruppen, also Antriebsstrang und Software und Elektronik. Und wie du sagst, das Konventionelle genauso wie das Zukünftige verankert. Okay. Nun, wenn man deinen Lebensweg anguckt, erstens, du bist vergleichsweise jung für den Vorstand. Du hast unter anderem in den USA studiert, hast einen Master in den USA gemacht, du hast in Stuttgart promoviert. Was hat dir die Zeit in den USA gebracht für deine Entwicklung hin zu einem Truck Technology Mann? Gut, zum einen wusste ich natürlich nach damals nicht, wo mein Weg mich hinführt, aber ich sag mal, es hat mich inhaltlich geschärft, weil ich dort kommend von der Ausbildung als Chemieingenieur eigentlich nochmal in die Richtung Regelungstechnik abgebogen bin, und davon profitiere ich heute stark. Viel analytisches Denken dort gelernt, aber viel wichtiger wahrscheinlich war das persönliche Wachstum, das Abnabeln von den Eltern, die Selbstständigkeit, ein ganz neues Umfeld und in all der Unsicherheit, die dort damals mich empfangen hat, mich zurechtzufinden, das war, glaube ich, zurückblickend das Wichtigste. Wie hast du dann zum Truck gefunden? Das war ja nicht klar und auch nicht vorhersehbar, dass du irgendwann im Vorstand des größten Lkw-Herstellers der Welt landen würdest. Die ehrliche Antwort ist, es war eigentlich Zufall. Mhm. Ich hatte eigentlich ein Assessment Center von Daimler Truck gehijackt, um es als Übung zu benutzen für das, was ich eigentlich machen will. Mhm. Und was dann passiert ist, und das ist vielleicht repräsentativ und würde ich auch so wieder machen, ich habe meinen zukünftigen Chef kennengelernt. Und der Mensch, als auch das, was er inhaltlich vertreten hat, hat mich so beeindruckt, dass ich danach beschlossen habe, zu Daimler Truck zu gehen. Hast du es bereut irgendwann? Nein. Das höre ich interessanterweise von vielen Menschen, die hier arbeiten. Die sagen, irgendwie ist es eher so eine Zufallsbegegnung gewesen, hier reinzukommen. Und aber die Art und Weise, wie die Menschen miteinander umgehen, ein bisschen hemdsärmlich, manchmal auch ein bisschen ruppig, aber immer relativ offen, hat eigentlich geholfen, dass man dann Lust hatte, hier zu bleiben. Wie gehst du mit deinen Menschen um, mit denen du zusammenarbeitest? Ruppig, freundlich, offen, herzlich? Wie würdest du das beschreiben? Ich würde vor allem es beschreiben als authentisch. Ich glaube, wir begegnen uns, und du hast recht, das ist typisch für die Firma, wir begegnen uns auf Augenhöhe. Und das Produkt und unsere Kunden stehen viel mehr im Vordergrund als andere dysfunktionale Umgangsverhaltensweisen, die man vielleicht aus anderen Unternehmen kommt. Ja, wir sind pragmatisch, ja, wir sind bodenständig,
Und wer das mal erfahren hat und gleichzeitig auch die Begeisterung für das Produkt kennengelernt hat, der bleibt nun eben eher in diesem Unternehmen. Nun kauft man sich einen Truck nicht, weil er besonders schön ist, auch wenn hier im Hintergrund einer steht, der ziemlich schön ist, wie ich finde, sondern weil man damit Geld verdienen will. Stichwort ist immer Total Cost of Ownership. Nun hat man jahrelang auf einen Dieselmotor gesetzt, im Moment in der Stufe Euro 6. Manche reden auch über Euro 7, das ist aber noch ein gesondertes Kapitel. Aber es kommt ja die Zukunft. Die Zukunft beim Truck hat eigentlich zwei Säulen, wenn ich es richtig verstanden habe. Elektrisch und Wasserstoff. Warum arbeiten wir mit diesem Zwei-Säulen-Modell? Warum nicht eine Entscheidung für das eine oder das andere? Also das freut mich, dass du die Frage stellst, weil ich dazu ja quasi täglich Antworten von anderen in der Zeitung lese oder in anderen Medien, die durchaus auseinandergehen. Und ich glaube, um zu beschreiben, warum wir beides tun, muss man mindestens 3 Perspektiven einnehmen. Die erste Perspektive ist die des Ingenieurs, also Ingenieurshut aufgesetzt. Und da kann man natürlich sagen, ich kann all die unterschiedlichen Transportaufgaben, und da bedienen wir ja durchaus viele auf der Welt, in all den unterschiedlichen Regionen mit Batterieelektrik alleine lösen. Ich kann im Übrigen auch alle mit Wasserstoff lösen. Dann habe ich hier und da signifikante Einschränkungen bei Reichweite, bei Flexibilität, bei Payload, also Zulademöglichkeiten und so weiter. Also, aber wenn ich diese Einschränkungen bereit bin zu gehen, ist es technisch mit einer dieser Lösungen lösbar. Zweite Perspektive ist der Kunde, und die ist schon deutlich wichtiger. Und von den Kunden, und das sind ja Profis, du hast selber gesagt, die kalkulieren Total Cost of Ownership so gut, wie wir es eben auch tun. Und von denen hören wir beides, nämlich abhängig von der Transportaufgabe. Und das ist eben beim Straßenkehrer oder Stadtbus oder Mine oder Fernverkehr, Baustelle, überall ganz anders, abhängig vom Einsatz und auch von der Region, von den Förderungen, von den Energiekosten, lohnt sich für uns einmal batterieelektrisch mehr, ist wirtschaftlicher, erzeugt Mehrwert im Sinne von Technologie, und manchmal ist es eben ein Wasserstoffantrieb. Das ist die Sicht des Kunden, und die wird nicht einheitlich sein weltweit und nicht für alle Transportaufgaben. Und das dritte ist vielleicht die wichtigste Perspektive, und das ist die Verfügbarkeit von Energie. Und wenn man heute auf die Welt schaut, dann gibt es natürlich Länder, die haben zu viel Energie, also nicht Strom, und andere zu wenig. Deshalb gibt es globalen Energiehandel, heute vor allem in der Form von Gas, Öl und Kohle. Deutschland importiert 60-70%, Europa 50-60% an Energie. Wenn man jetzt vorspult in eine hoffentlich dekarbonisierte Welt 2050 und die Föderation der Staaten um den Pariser Vertrag war stabil, hoffentlich, dann wird sich das nicht substanziell ändern. Wir werden natürlich, Beispiel Deutschland, lokale Energie, jetzt wieder in Form von Strom meistens, grün erzeugen, aber wir werden immer noch substanziell Energie importieren, und Europa auch und andere Länder auch, und das werden sie wieder in Form eines Moleküls tun. Und nicht im größten Teil eben nicht in Form von Strom. Also muss man ein grünes Molekül zur Verfügung stellen, mit dem man weltweit Energiehandel machen kann. Und Wasserstoff und die Derivate sind dafür eben extrem gut geeignet. Unabhängig von Verkehr, von Mobilität und Nutzfahrzeug muss in einer dekarbonisierten Welt Wasserstoff eine zentrale Rolle spielen. So, und wenn das so ist und gleichzeitig für den Kunde in bestimmten Regionen und Transportaufgaben wirtschaftlicher ist und es technisch möglich ist, dann muss man eigentlich die Schlussfolgerung ziehen, dass man beides machen sollte. Und so wird sich auch beides durchsetzen. Und jetzt könnte man weitere Perspektiven wie Infrastrukturausbau ergänzen, aber wäre meine nächste Frage gewesen. Also ich habe einen Freund, der fährt einen Toyota Mirai. Es ist praktisch ein handgefertigtes Auto, Wasserstoff angetrieben, schwärmt von dem Auto, sagt aber, ich muss im Prinzip jede Reise, egal wie lang sie ist, planen, weil ich in der Region um Köln 3 mögliche Wasserstofftankstellen habe für so einen Pkw. Davon gehen manchmal 2 nicht. Wenn alle 3 nicht gehen, aus was für Gründen auch immer, dann habe ich gelost, dann muss ich wieder in Diesel-Pkw satteln. Infrastruktur ist doch der kritische Punkt, wenn man sagt, Wasserstoff ja, grüner Wasserstoff auch ja, aber woher kommt die Infrastruktur? Ja, das ist sowohl, es ist sowohl bei batterieelektrisch und bei elektrischem Laden als auch bei Wasserstoff der kritische Punkt. Wird wahrscheinlich auch in der Transformationsgeschwindigkeit der kritische Punkt sein. Vielleicht kann man kritisch sagen,
Am Anfang waren die OEM mit der zur Verfügung stellen der Produkte nicht schnell genug. Was wir jetzt auf der IAA gesehen haben, war ja ein richtiges Feuerwerk für Elektro- und Wasserstoff. Ich glaube, alle Hersteller sind mit Hochdruck dran und stellen die Produkte zur Verfügung. Die Infrastruktur wird wahrscheinlich der limitierende Faktor in der Dekarbonisierung sein. Und das gilt für batterieelektrisch wie auch für Wasserstoff. Aber da braucht man auch wieder beides. Wenn man so einen typischen Rasthof nimmt und da tanken 50 Lkw heute Diesel pro Stunde und da wollen in Zukunft 50 Lkw in einer Stunde elektrisch laden. Das dann ungefähr, damit es in einer Stunde geht mit 700 Kilowatt, dann brauchen wir da 35 Megawatt elektrisch. Das ist eine riesen Herausforderung, das flächendeckend an Ladestationen und viel mehr noch an Netz zur Verfügung zu stellen. Und das ist ein weiterer Grund, warum die Dualität Wasserstoff und elektrisches Laden sehr viel Sinn macht. Also wenn ich mir das vorstelle, für batterieelektrisch bräuchte ich doch immer ein kleines Kraftwerk auf so einem Rasthof, mehr oder weniger, um das zu erzeugen. Denn die Netze, so wie wir sie im Moment haben, geben ja eine hohe Beanspruchung, tragen die ja gar nicht mehr. Wir hatten neulich die Situation, dass im Norden zu viel Windenergie war. Daraufhin hat dann der Netzbetreiber hier in Baden-Württemberg gesagt, ihr müsst mal weniger Strom verbrauchen. Das kann man Menschen ja normalerweise schon gar nicht mehr erklären. Warum, wenn zu viel Energie da ist, er weniger verbrauchen soll. Aber die Netze halten es nicht aus. Haben wir überhaupt stabile Stromnetze, die sowas irgendwie Also umso hinkriegen? wichtiger, dass wir Strom speichern in Form von grünen Molekülen. Und da ist auch Wasserstoff eine super Lösung. Und das eine ist auch nicht das Argument gegen das andere. Ich glaube, wir brauchen wirklich beides. Wir brauchen den Ausbau der Netze und Netzstabilität. Wir brauchen aber auch die Möglichkeit, Überschuss an Strom zu speichern in Form von Wasserstoff. Und ob das dann im Norden ist von Deutschland oder in Ländern noch mit viel mehr Sonne, die dann den Wasserstoff nach Deutschland exportieren. Wahrscheinlich auch beides. Aber es ist in der Tat, und ich kann es nur wiederholen, und du sagst es ja auch, der Fokus muss jetzt darauf sein, Infrastruktur zur Verfügung zu stellen. Und da bringen dann auch weitere Verbote oder Regularien fürs Produkt nichts, weil die Geschwindigkeit wird dadurch nicht höher. Nun haben wir ja eine ganze Reihe von Produkten, sowohl im E-Bereich als auch, wenn ich an den Gen H2-Truck denke, unseren Wasserstofftruck, demnächst Produkte, die wir auch an den Kunden geben können. Fährst du die eigentlich selbst? Setzt du dich selbst in so ein Ding rein und fährst es, um es auszuprobieren? Klar. Ja, und klar. Eindruck beim E-Akkus? Weil es Spaß macht. Ja. Aber viel wichtiger noch. Ja. Und ich glaube, das gilt für alle Mitarbeiter, weil wir unsere Produkte kennen müssen. Ja, wir müssen unsere Produkte kennen und wir müssen vor allem beurteilen können, was für den Kunden dabei eine wichtige Rolle spielt. So, was hast du zum Beispiel Eindruck von so einem batterieelektrischen LKW? Macht der auch noch Spaß beim Fahren? Ja, also gut, das kennt jeder vom Pkw. Natürlich ist das Thema Beschleunigung und Drehmoment was Tolles. Aber das spielt für unsere Kunden gar nicht so die entscheidende Rolle. Entscheidende Rolle spielt eigentlich die Wirtschaftlichkeit. Und da gibt es heute schon Anwendungen, bei denen mit Fördermitteln und entsprechenden Strompreisen so ein LKW wirtschaftlich sein kann. Aber das ist neben der Infrastruktur und dem Produkt der dritte wichtige Faktor in dem Produkt. Die Wirtschaftlichkeit für den Kunden ist nicht flächendeckend da. Und deshalb macht es auch nicht flächendeckend Spaß. Also vom Fahren schon, aber nicht von der Wirtschaftlichkeit. Und deshalb brauchen wir sicher in der Übergangsphase weiterhin substanzielle Fördermechanismen und vor allem wettbewerbsfähige Energiepreise. Bei den Batterien ist ja immer die Handhabungssicherheit so eine gewisse Problematik. Viele denken auch, Batterien können gerne mal Feuer fangen und brennen. Jetzt gibt es so 3 Buchstaben, die irgendwie in die Zukunft weisen. LFP, also im Prinzip Batteriechemie. Was muss ich mir darunter vorstellen unter LFP? Ist das der richtige neue Weg für Batterien? Kurze Antwort ja, für Nutzfahrzeuge ja. Was sehen wir heute? Heute sehen wir vor allem aus dem Pkw hochskalierte Lösungen. Kleinere Zellen basierend auf NMC, Nickel, Mangan, Kobalt. Und das ist deshalb richtig, weil man damit die Skalierung aus dem Pkw hat und relativ schnell Produkte zur Verfügung stellen kann für einen aber noch kleinen Markt. Das ist das, was wir heute in der Fläche sehen. Ist es das Optimum für Nutzfahrzeug? Nein. Ein Optimum aus unserer Sicht ist eigentlich dann erreicht, wenn ich für den Nutzfahrzeug, jetzt bin ich wieder bei der Wirtschaftlichkeit, wettbewerbsfähige Kosten habe
Und wenn ich vor allem Sicherheit habe, Robustheit, hohe Lebensdauer, und die Anforderungen sind im Pkw eben substanziell andere. Da geht es eher um Energiedichte, es geht eher um Fahrspaß, es geht eher um Power. Und so wird ein Premium-Pkw oder auch ein Racecar nie die gleiche Technologie haben, was Batterien angeht, wie ein Nutzfahrzeug. Und LFP, also Lithium-Eisenphosphat-Batterien, erfüllen eben genau diese Kategorien Lebensdauer und Sicherheit und auch Kosten deutlich besser nach vorne, als das mit NMC möglich ist. Und deshalb, ja, glaube ich, ist LFP nach vorne die bessere Chemie für ein Nutzfahrzeug. Jetzt ist in diesem Jahr das Jahr, wo wir mit dem Gen H2-Truck, dem Wasserstofftruck, eine Menge machen wollen. Also das Fahrzeug, den Typus weiterentwickeln, aber auch zeigen, was er kann. Wie kann man sowas am besten zeigen, was so ein Wasserstoff-LKW leisten kann? Erfahren. Ja, und gibt es da ein paar Highlights, auf die wir uns einstellen können in diesem Jahr? Gut, ich glaube, wir machen ein paar repräsentative Fahrten, die die Leistungsfähigkeit unter Beweis stellen. Den Brenner haben wir schon gemacht. Und was es vor allem zeigen soll, ist ja... Also Brenner ist der große Pass in den Alpen, ne? Also für die, die nicht wissen, wo der Brenner ist, die denken sofort an Verbrenner, aber es ist der Brenner. Danke. Also eine Strecke, wo eine hohe Transportleistung eine entscheidende Rolle spielt und wo auch lange Strecken zurückgelegt werden. Und ich glaube, das ist eben genau das Tolle, zu zeigen, dass wir hier 1000 Kilometer und mehr Reichweite darstellen können und das mit relativ hohen Tonnagen. Und das ist ja auch der Sweet Spot. Wir haben ja vorher gesagt, je nach Anwendung, mal Wasserstoff, mal Batterie besser. Das sind natürlich die Anwendungen, wo perspektivisch eher die Brennstoffzelle die Nase vorn haben wird. Gut. Jetzt ist beim Wasserstoff-LKW die Brennstoffzelle ein wesentliches Element. Du warst für eine relativ kurze Zeit CEO von Cellcentric. Cellcentric ist ein Gemeinschaftsunternehmen von Volvo und von Daimler Truck. Wie wichtig ist es dafür jetzt sozusagen die industrielle Anwendung zu schaffen, eine Fabrik zu bauen, um Brennstoffzellen zu fertigen? Das ist von entscheidender Bedeutung. Also erstmal muss man sagen, wenn ich das hier darf, das war eine tolle Zeit. Und ich bin immer noch 200% davon überzeugt, dass wir da das Richtige getan haben mit Cellcentric und im Joint Venture mit Volvo. Wir können die Investitionen teilen, aber eben, und das ist hier viel wichtiger noch, die Skalen verdoppeln. Das ist gerade in der Herstellung von solchen Aggregaten wichtig, relativ schnell auf Stückzahlen zu kommen. Und beide Unternehmen sind voll überzeugt, dass wir hier technologisch den richtigen Weg gehen. Und jetzt kommt die Industrialisierung, das war deine Frage, als nächsten wichtigen Schritt. Und wir bauen hier eine der größten Fabriken Europas für Brennstoffzellen. Wie lange wird es dauern, bis die voll funktionsfähig ist? Also hier ist eigentlich auch wieder das Thema Infrastruktur der limitierende Faktor. Wir gehen davon aus, dass wir in der zweiten Hälfte der Dekade in die Großserie einsteigen. Und dann ist natürlich auch die Gigafactory von Cellcentric fertig. Vorher werden wir die großen Stückzahlen bei Brennstoffzellen noch nicht sehen, weil die Infrastruktur noch nicht da ist. Ja. Und da stört es nicht, dass wir das ausgerechnet mit unserem härtesten Konkurrenten zusammen machen? Nein, das stört da nicht, das hilft da. Und ich glaube, das werden wir auch noch mehr sehen in Zukunft. Wir bleiben harte Konkurrenten, aber wir schließen uns dort zusammen, wo in der technologischen Transformation große Gemeinsamkeiten sind und auch Investitionen geteilt werden. Und die Differenzierung findet dann woanders statt. Nun haben wir viel über Technologie gesprochen und für die Zukunft. Aber der entscheidende Faktor ist ja letztlich der Mensch, der sozusagen diese Entwicklung betreuen, vorantreiben soll. Und natürlich auch der Kunde logischerweise. Wie bringst du deine Leute dazu, diesen Weg mitzugehen? Diese Zwei-Wege-Strategie, Elektro und Wasserstoff, wie nimmst du die mit? Da musst du ja auch im Kopf Veränderungen bewegen. Da sind ja auch viele Kolleginnen und Kollegen dabei, die halt 20 Jahre Diesel hinter sich haben. Kann man die überhaupt in diese Richtung drehen? Also das ist zum Glück einfach, überraschenderweise. Warum ist das so? Wir haben ja sowieso genug Herausforderungen in der Industrie. Supply Chain und so weiter. Und mit der Transformation Richtung Dekarbonisierung wahrscheinlich die größte Herausforderung, die wir je hatten in der Industrie. Und so kann man auch drauf schauen, aber es ist gleichzeitig die größte Gelegenheit. Die größte Gelegenheit, die Zukunft mitzugestalten. Und die Gelegenheit war nie größer und das erkennen die Mitarbeiter. Und das erkennen die beim Diesel,
weil sie kapiert haben, dass den Beitrag, den sie heute leisten, die Finanzierung für die Zukunft zur Verfügung stellt. Also man könnte sagen, ohne Diesel kein Elektro oder kein Wasserstoff. Und gleichzeitig die Mitarbeiter erkennen, welchen Gestaltungsraum sie haben, sowohl bei batterieelektrisch als auch bei Wasserstoff und da mitmachen wollen. Und so ist das schon sehr intrinsisch motiviert. Ja, ich kann da meine Begeisterung dazu beitragen und das steckt auch an. Aber im Grunde genommen ist es eine intrinsische Begeisterung der Mitarbeiter, hier mitgestalten zu können. Es ist eigentlich eine Once-in-a-Lifetime-Opportunity. Hast du denn das Gefühl, dass auch das soziale Umfeld, ich sag mal hier in Deutschland, Kommunen, Land, Bund, Politik, dass die das mit unterstützen, diesen Wandel, dass da genug Unterstützung kommt? Oder steckt das noch sehr in den Kinderschuhen? Beides. Also ich glaube, zum einen erfahren wir natürlich viel Druck bezüglich Dekarbonisierung. Der Druck schadet auch nicht. Wird der Druck genug unterstützt durch entsprechende Förderinstrumente und durch Ausbau von Infrastruktur? Ich glaube, da können wir noch einen Zahn zulegen, genauso wie bei Bürokratie und Genehmigung von Beschlüssen und Prozessen. Heißt das, dass wir sozusagen viel von dem für die Zukunft hier erleben werden oder müssen wir in die USA gehen, weil das zukünftig alles besonders gut gefördert wird durch Inflation Reduction Act? Ich glaube, dass das in der Tat ein harter Wettbewerb sein wird. Natürlich haben die USA mit dem Inflation Reduction Act ein starkes Signal gesetzt im Sinne Wirtschaftsförderung, im Sinne Arbeitsplatzförderung in den USA, das seinesgleichen sucht. Ich gehe davon aus und ich hoffe, dass Europa hier eine intelligente Antwort findet, die nicht in Form von Protektionismus sich äußert, sondern im Sinne der richtigen Incentivierung von Zukunftstechnologien. Mit diesem Optimismus im Kopf glaube ich, es bleibt ein gesunder Wettbewerb der Standorte. Okay. Und abschließend die Frage, was wünschst du dir für dieses Jahr, für die Zukunft, die nahe Zukunft in diesem Jahr, wie es weitergehen soll hier? Ich hoffe, dass wir mit der gleichen Bodenständigkeit, darüber haben wir gesprochen, mit der gleichen Begeisterung für die Produkte, aber auch für die Technologien und mit dem gleichen Optimismus die Themen weiter gemeinsam nach vorne treiben. Sehr schön. Andreas, ich danke dir für dieses muntere Gespräch. Ich danke dir. Das war unser Beer Mover Talk, diesmal mit Andreas Gorbauch, Head of Truck Technology, also der Vorstand für die technologischen Entwicklungen im Truckbereich. Ich freue mich, dass es euch Spaß gemacht hat, zuzuschauen. Und wir sehen uns wieder beim nächsten Beer Mover Talk in sehr naher Zukunft. Vielen Dank.